ausreichend vorbereitet, dass das kapitalistische System selbst die Ursache für die Krise ist, das ist schnell gesagt. Dass Finanzspritzen und Konjunkturprogramme nur dazu dienen, dasselbe System zu stabilisieren, das zu Kriegen geführt hat, auch das ist schnell vorgetragen. Dass der Kapitalismus beseitigt gehört, dass die Produktionsmittel vergesellschaftet werden müssen, dass die Menschen demokratisch und selbstbestimmt darüber entscheiden sollten, was und wie viel für wen produziert wird. Das ist alles schnell gesagt. Aber reicht das aus in nächster Zeit? Was wird passieren, wenn weitere Stellen gekürzt und Betriebe eingestellt werden? Wenn Banken und Versicherungen ihre Mitarbeiterinnen entlassen? Wie werden die Beschäftigten reagieren, wenn sie auf Löhne und Gehälter verzichten hay que ver que lo wenn sie in Transfergesellschaften gesteckt werden, wenn sie in 50 Jahren zum Bewerbungstraining Ya gezwungen sé, werden? pero... ¿Qué protestas Werden contra la ihre estructura del Betriebe, Estado? Kaufhäuser und Büros besetzen? O sea, Oder werden sie Arbeitsplätze für Deutsche fördern und die alten Frauen und Mira, de veras, yo no sé. um ihren Arbeitsplatz zu retten? Müssen wir nicht auf den Bueno. Betriebsversammlungen, in den Kantinen und vor den Werkstoren stehen Y el tío und die tiene la Übernahme der razón, Betriebe fordern? Wer macht Vorschläge für eine alternative Produktion? Wer organisiert mit den Angestellten und Arbeiterinnen demokratische Betriebsstrukturen? Was wird denn passieren, wenn in Freiburg doppelt so viele Bedarfsgemeinschaften verargen müssen? Es werden viele Menschen darunter sein, die noch bis vor kurzem gar nicht in Erwägung gezogen haben, dass sie einmal erwerbslos werden könnten. Menschen, die immer gedacht haben, wer arbeitslos wird, ist selber schuld. Werden diese Menschen gegen Hartz IV kämpfen, gegen zu wenig Geld?